Und jetzt Stefanie, zwölf Jahre alt, aus der Steiermark. Ho, ho, holy moly. Sie spielt Geige und Gitarre, vertreibt sich verschieden, sie zeigt mit verschiedensten Sportarten, wie Radfahren, Schwimmen, Leichtathletik. Sie ist eine super Schülerin, sie kümmert sich um ihre fünf Haustiere, vier Schildkröten und einen Hasen. Was? Das hört sich noch einen super stressigen Alltag an. Ja, du sagst es, Nina, du sagst es. Also bei Stefanie ist auf jeden Fall eine Menge los. Ein langer Schultag ist endlich vorbei. Du, Steffi, wann sei mir denn einster? Du, die Wochen hab ich leider keine Zeit mehr, aber nächsten Donnerstag vielleicht. Mein Leben ist sehr turbulent. An manchen Tagen, da geht's nach der Schulhaus richtig los. Heut ist so ein Tag. Entschuldigen, das ist zufrieden. Meine Ohren waren freund von der Volksmusikgruppe. Schon wieder haben sie auf mich warten müssen. Hi, Kathi, du, ich hab's ziemlich eilig, kannst du mich abholen? Danke, tschüss. Zum Glück hat meine Schwester eine Moped, mit dem sie mich in dringenden Fällen überall hinbringen kann. Heute ist noch dazu ein wichtiger Foto der Mensch. Ich hab nämlich eine CD aufgenommen und damit Gold für krebskranke Kinder gesammelt. Das wär mir sogar in der Zeitung. Meine Haustiere werden natürlich jeden Tag gefüttert und das muss ich selber machen. Und dann machst du die Hausaufgaben? Ja, ja, mach ich ja schon. Nur nach einem Deutschaufsatz, dann hab ich endlich frei. Mein Gott, diese Kinder, halten überhaupt nix auf. Hey, wir haben mindestens genauso viel Stress wie ihr. Zum Glück konnte sie den Kini-Kontest gerade noch in ihren Terminkalender reinquetschen. Wir hören jetzt gleich von ihr eine neue Version des Tokio Hotel-Hits Rette mich. Daraus wurde bei ihr satte Lied. Hier ist die Startnummer 09. Stephanie! Mit dem Blitz aus Seitenhimmel, so hast du mich erwischt. Bist auf ner Tatrakete frontal, voll in mein Herz gezicht. War nie zuvor ein Fan von mir. Das mit dir ist echt extrem süchtig. Verliere ich mich. Wie ein Satellit Flüge ich immer mit dir mit. Wie ein Satellit Nimm mich mit. Schreib dir parfümierte Briefe Verziert und mit Alarm Ich träum in meinen Kissen Hab dein T-Shirt im Schrank Auf allen Poster in deinem Gesicht Jeder weint bis oben, der ist nur mit dir. Hier wirst du nur hier. Wie ein Satellit Flüge ich immer mit dir mit. Denn wie ein Satellit Mein Treibstoff ist ein Lied Mein Treibstoff ist ein Lied Ich werde auf dich warten Ganz egal wie lang Darum steig aus deinem Poster Auf meine unerwartet Sein Kannst du das verstehen Wie ein Satellit Wie ein Satellit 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 Wie ein Satellit Wie ein Satellit Flüge ich immer mit dir mit. Wie ein Satellit Mein Treibstoff ist ein Lied Mein Treibstoff ist ein Lied Ich bin dein Dein Satellit Ich lieb dich Stephanie, du bist mein Satellit Komm zu mir Stephanie, bei all den vielen Tieren, die du hast Wer passt denn jetzt in diesem Moment auf die auf? Meine Schwester Das ist aber lieb Dann einen ganz lieben Gruß an Stephanies Schwester Sonst hätt's ja heute gar nicht hier sein können Und für deine Fans, ganz wichtig, deine Startnummer Wenn ihr mein Lied toll gefunden habt Dann wählt mich bitte unter der Nummer 09